Johann Wilhelm Ludwig Gleim war ein deutscher Jurist und Dichter der Aufklärungszeit. Biografie Johann Wilhelm Ludwig Gleim studierte seit 1739 in Halle die Rechte, wandte sich aber bereits damals unter dem Einfluss Alexander Gottlieb Baumgartens und Georg Friedrich Mayers ästhetisch-literarischen Übungen zu. Während seine poetischen Neigungen im freundschaftlichen Austausch mit Johann Peter U. Z. und Johann Nikolaus Götz vielfache Anregung erfuhren, Nach vollendeten Studien wurde Gleim 1740 Hauslehrer in Potsdam und dadurch dem Prinzen Wilhelm von Brandenburg-Schwedt bekannt, der ihn als Sekretär in seine Dienste nahm. 1744 begleitete er den Prinzen in den Zweiten Schlesischen Krieg, doch dieser fiel bei der Belagerung von Prag. Im folgenden Jahr wurde er Sekretär des alten Dessauers, doch verleidete ihm die rücksichtslose Stränge des Fürsten Walters Amt. Er lebte darauf einige Jahre in Berlin. Bis er 1747 als Domsekretär nach Halberstadt berufen wurde, später wurde er auch Kanonikus des Stifts Walbeck, was ihm ein sehr gutes Auskommen bescherte. Gleim war mit Johann Peter U. Z. Friedrich Gottlieb Klopstock, Moses Mendelssohn, Johann Gottfried Herder, Johann Heinrich Woss, Johann Gottfried Säume, Ewald Christian von Kleist und Franz Alexander von Kleist befreundet und gründete den Halberstädter Dichterkreis, einen Bund junger Literaten. Darüber hinaus suchte er die Freundschaft oder wenigstens die Bekanntschaft mit allen deutschsprachigen Dichtern und Dichterinnen. Er korrespondierte mit 400 Briefpartnern. Gleim war eine kommunizierende Röhre des Literaturbetriebs des 18. Jahrhunderts. Etwa 10.000 seiner Briefe sind erhalten. Seine bekannteste Dichtung waren die preußischen Kriegslieder in den Feldzügen 1756 und 1757 von einem Grenadier, die er am Anfang des Siebenjährigen Krieges voller Begeisterung für Friedrich I. schrieb. Darin war er ein Vorläufer der deutschen politischen Lyrik. Als Vater Gleim war er bis ins hohe Alter weithin geachtet. Familie Die Bremer Pädagogin Betty Gleim stammt aus der Halberstädter Familie. Nachlass Der Nachlass Gleims befindet sich in dem vom Dichter als Freundschaftstempel ausgebauten Gleimhaus in Halberstadt. Werke Versuch in scherzhaften Liedern Der blöde Schäfer Fabeln Romanzen Preußische Kriegslieder in den Feldzügen 1756 und 1757 von einem Grenadier. Petrachische Gedichte Lieder nach dem Anakrion Briefe von den Herren Gleim und Jakobi Gedichte nach den Minnesingern Haladat oder das Rote Buch Gedichte nach Walter von der Vogelweide Episteln Zeitgedichte vom alten Gleim An den Mond und weitere Mondgedichte Ausgewählte Werke Göttingen Wallstein 2003 Teile seiner umfangreichen Privatbibliothek wurden 1804 in Halberstadt versteigert. Der Versteigerungskatalog erschien 1987 als Nachdruck.